A little tip for rattling rear brake caliper. Kleiner Tipp für das Klappern beim hinteren Bremssattel. Zwischen die Bremsbeläge hier auf dieser Schubstange, auf dieser Führungsstange. Here in this screw for the pads, the sliding pads. There I put a feather between. Da habe ich einfach eine Feder dazwischen gemacht aus Edelstahl. It's like from stainless steel. And now there isn't any rattling noise from the rear caliper. Maybe you can hear now the aluminium box. Vielleicht kann man jetzt die Aluminiumbox mal hören. Aber vom Bremssattel selber kein Geräusch mehr. From the braking caliper no noise, only from the aluminium box. Also with the braking, you have no problems with this feather. Auch beim Bremsen hat man keine Probleme mit dieser Feder. Bis jetzt funktioniert es gut. Vielleicht könnt ihr damit auch eure Probleme lösen. Maybe you can solve your own rattling noise on the rear caliper.